Hallo aus dem Bett. Wenn du unter Schlafapnoe leidest, unter dem obstruktiven Schlafapnoe-Syndrom, dann hast du ja mittlerweile Erfahrungen gesammelt oder es sind noch Fragen offen. Ein guter Tipp von mir für dich: Schau doch mal, ob es in deiner Nähe, in deiner Stadt, in deiner Umgebung eine Selbsthilfegruppe gibt. Denn in diesen Selbsthilfegruppen findet ein reger Erfahrungsaustausch statt. Wie ist es mit der Maske? Wie ist es mit der Unterkieferprotrusionsschiene? Was bedeutet ein beheizter Schlauch am CPAP-Gerät? Und. Wie sind die Schlaferfahrungen mit der oder an dieser, jener Gerätschaft? Also, das ist ein wertvoller Tipp von mir. Schließt euch einer Selbsthilfegruppe an. Auf meiner Webseite www.schlafapnoe-schnarchen.de gibt es über 100 Einträge von Selbsthilfegruppen in Deutschland, in Österreich und in der Schweiz. Ist eure Selbsthilfegruppe nicht dabei? Tragt sie gerne nach. Als Experte für Schlafapnoe, für das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom habe ich ein Buch geschrieben, als erster Patient überhaupt. Ich bin sehr, sehr stark erkrankt am Schlafapnoe-Syndrom. Schlafapnoe-Schnarchen heißt das Buch. Hier gibt es sehr, sehr wertvolle Tipps und Tricks für dich als Schnarcher, als einer, der die Atemaussetzer im Schlaf hat. Hol dir das jetzt auf der Webseite, wo auch die Selbsthilfegruppen abgebildet sind: www.schlafapnoe-schnarchen.de.